So, du jetzt. Lol. Okay, da müssen mer mal schauen, wie mer des jetzt machen. Geht's doch dann ins Bett, Alter. Was is los mit dich, Uli? Okay. Ja, den Bossfight, den, weiß net. Also Zucker. Also jetzt gespielt wegen dem Ding, gell. Ich überleg grad, wie mer jetzt reingängen. Ich bloß wissen, ob mer jetzt von vorn alles nochmal machen müssen. Oder ob mer Dings. Ich glaub, das is nochmal von vorn alles. Ob mer nochmal alle killen muss. Das is dann schon e bissel schwierig. Jo, da muss mer wieder alles. Boah, Mann, man hat net immer die gleiche Waffen zur Verfügung. Nehmen mer dies. Hey, wieso hab ich da jetzt komplett zu viel rollen können? Schauen mer jetzt mal, ob mer das. Ja. Easy schießen. Boah, das is. Da merkt man wieder, was der ärgste Unterschied zu Panzerhandschuhen oder so is. Oh, ich hass das so viel. Normal bist halt ultra bufft, Alter. Wegen die ganzen Tarotkarten. Jesus. Hab ich jetzt sogar noch Damage gekriegt von dem, oder was? Okay, das haben wir vorher schon gesehen. Das kann ich also wieder nicht überspringen. Da wundert's an, wieso der Festkette da? Shit. Oh, ich hasse diese scheiß Feuerdinger. Ah, Scheiße. Das sind ja wieder dumme Waffen gewesen, muss man ja auch sagen. Das sind wieder richtig dumme Waffen gewesen. Tryen mer's nur einmal. Lass mich doch da jetzt. Opfert mich doch jetzt nicht. Ich hab mich am Anfang auch schon nicht geopfert. Was ist los mit euch? Was ist das für eine? Auch Crits sind natürlich nicht schlecht. Bla bla. Ja, die Axt is halt nicht vom Attack Speed da nicht so geil. Ja, Alter. Ja, klar, Alter. Hab ich, glaub ich, ein halbes Herz oder so. Natürlich. Natürlich fangst mit dem größten Bullshit, do was gibt. Natürlich machst du's jetzt nochmal. Ja, okay, Alter. Und wieder der Kack, Alter. Diese scheiß Feuerdinger, die ganze Zeit macht er das nicht. Das ist so dumm einfach, diese Scheiße. Du bist jetzt noch einmal und dann schauen wir beim nächsten Mal weiter. Ja, hallo. Come on, ey. Ja, fast. Dolch ausprobieren. Ja. Nee. Na. Kenne mir, glaab ich, gar nimmer weiter. Dolch halt. Dolch is halt einfach scheiße, Alter. Dolch und Hammer sin einfach scheiße. Is halt einfach so. Weil du einfach koa Range hast oder zu lang brauchst. Jetzt geh ich nochmal, weil ich denk, das is halt einfach so 50-50 Chance, was du kriegst da oben. Brauchst du 1000 Jahr, bis du oben bist. Das mit den Handschuh hat schon ganz gut hingehaut grad vorher. Die haben eine gute Range, kein Attack Speed. Du brauchst bloß die richtigen. Und später denkt sich so, oh, ich geb dir die schlechtesten. Da haben wir, brauchen wir gar nicht hernehmen. Ah, natürlich göttliche. Ich glaab, das debufft den. Oder? Ja, klar, shit, bringen die jetzt die ganze Zeit numeinander. Ja, danke. Ja, hallo. So doof manchmal. So doof. Jetzt macht er schon wieder den Kack. Jetzt macht er schon wieder. Da kann ich nicht attacken, wenn er das macht. Ich weiß jetzt nicht mehr, was mich attackt hat. Weil er dann auf einmal nur noch seine scheiß Feuerkugelringe da macht. Das ist einfach so dumm. Der hat, das Programm hat ein paar Dinge, was man machen kann. Und das ist halt einfach unluckiest Ding überhaupt. Also jedes Mal, wenn er rauskommt, die Kugel, die Ringe macht er. Alles andere ist okay, weil du das dodgen kannst. Aber dies, so dumm einfach. Das is schon ganz gut. Ich hab das Gefühl, bei den zwei haben sie noch das debufft und hat dann schon mehr Damage gemacht. Funktioniert schon wieder nicht gescheit. Prinzipiell kannst du einfach den Ding an, den Kutten anziehen, ja, dass du mehr Damage machst. Aber das zählt ja bloß. Ja, danke, dass du jetzt wieder genau da stehst. Das is der gleiche Kack, Alter. Bloß, dass das noch schlimmer is. Was lauft denn der heraus umeinander? Du sollst pennen, Alter. Und du auch? Was ist verkehrt mit euch? Alle anderen am Pennen und ich jetzt da. Das ist einfach auch nicht alles so das Wahre, ne? Gehen wir kurz zu dem anderen Hansi da. Zu dem. Ja, der kriegt mir eh bloß die Dinger da. Wow. Ei, ei, ei. Das bringt kein einziger anderer bringt irgendwas. Das ist halt schon ein bissel fies, dass du gegen einen mit einem einzigen Buff kämpfen kannst. Einfach nur im Standardding. Und dann immer bloß drei Auswahl hast. Und dann einfach Nekromantenhammer. Und dann ist der Hammer des Kriegsreibers da. Was ist verkehrt mit euch? Hammer ist aber das Schlechteste, was du her kannst. Die ersten zwei, die kriegst du mit dem Hammer nicht gekillt. Wurscht, am besten waren bis jetzt die göttlichen Panzerhandschuhe. Das ist leider so. Blau, und jetzt macht er vor allem wieder andere Version davon. Und jetzt macht er auf einmal vier davon. So hab ich noch ein Herz, Alter, dass ich eam fight. Und da krieg ich jetzt ein Holy Heart. Meine Fresse, Alter. Ja. Kannst du kotzen einfach. Du brauchst einfach ein Holy oder ein göttliches, kein Holy, ein göttliches Schwert oder irgendeine göttliche Waffen und du kriegst die einfach nur immer einmal vielleicht. Kein einziges göttliches Schwert. Was mach ich jetzt? Kann ich nicht mehr zurück. So dumm einfach. Weil es einfach so viele verschiedene Waffen gibt. Aber ja, immer zu spät da. Natürlich kommst du jetzt mit der Kacke daher, Alter. Natürlich komm ich dann auch nicht weg, Alter. Natürlich, und wieder die Scheiße. Und wieder macht er das. Der hat einfach keine Ordnung, wie er das macht. Vor allem dies, Alter. Weil das nie Ordnung hat. Dann macht er's grad, dann macht er's nicht grad. Dann macht er dies, dann macht er dies, dann macht er den anderen Ding. Der hat koa Reihenfolge bei dene Sachen. Der macht jetzt net, oh, ich mach dies, dies, dies und dann is es mei Abfolge, sondern nein, er macht schon nochmal dies, dann macht er nochmal dies und beim nächsten Mal macht er dreimal das Gleiche. Gibt's ja net. Sin schon wieder die Falschen, aber was will ich machen? Schön, dass du da warst. Ja, mit dem Scheiß schon wieder. Hallo? Okay. Hammer mal wieder so weit gekommen. Kommt er wieder mit der Scheiße her, die wo ich net ausdodgen kann, weil's zu groß is, Alter. Ja. Und schon wieder. Schon wieder wegen so einem Scheiß. Da kriegst du einfach das Kotzen, Alter. So. Und wieder nix Gescheites. Hallo, ich hätt gern e göttliche Waffen. Dort krieg ich des und hab koa gescheite Waffen. Vor allem, ich hab net mal e Crit-Waffen jetzt. Jetzt krieg ich e Nekromantending. Ich kann so speiben, Alter. Gibt's mir einfach was Gescheites, ey. Ja. Ah, wow, es sind nur die drei großen zählen als Gegner. Super. Das is mega dumm, Alter. Jetzt auch mal drauf und fern. Und wieder krieg ich e normales Herz, Alter. Gib mir einfach e Rüstungsherz. Scheiß Heals da, Alter, immer. Okay, so kann ich also aa killen. Aber ich glaub, ich hab nimmer so viel Leben. Ah, doch, eins Herz hab ich sicher noch. Ich bin noch net lädiert. Okay. Pro Stund probieren wir das jetzt schon wieder, Alter. Das gibt's net. Ich glaub, dass ich einmal knapp dran war, aber ich weiß net. Wahrscheinlich kommt nur e Ding, nur e Rund, wenn ich alle drei Augen hab. So, wir haben wieder zu den Augen gekommen. Hab ich jetzt alle drei geschafft? No way. Ja, wir haben's geschafft. No way. No fucking way. Wir haben's geschafft. Ja, Mann. Lol. Lol. Man kann ihn einfach. Wenn Sie den Taten nicht länger auf mich schieben. Lol. Man kann den einfach konvertieren zu seinem Glauben. Lol. Oida, aa Stund. Ach du Kacke. Jesus, Alter, stell dir mal vor, den ohne Damage mache. Als gefäßwiedergeborenes Opfer steige ein weiteres Mal empor und nimm wahre Gestalt an. Nicht länger ein. Vielen Dank, dass du unser Spiel gespielt hast. Spiel spielst, edler Junge. Bitte verbreite das gute Wort nah und fern, damit auch andere durch die göttliche Lehre des mächtigen Lamas gesegnet werden können. Geil, geil, geil. Es ist ein mega geiles Game. Uff. Mir haben eigentlich soweit alles an Gebäuden freigeschalten. Alle Dinger freigeschalten. Was mich ein bissel gestört hat, das war cool, wenn man am Schluss beim Bossfight richtig aussuchen kann, was für Waffen. Oder dass man immer die gleichen Sachen mehr oder weniger hat. Dass man sich auf was einstellen kann, weil wenn du 15 Mal die andere Waffen hast und dann 8000 Versuche brauchst, dass du wieder auf die gleiche Waffe kommst, naja, ist jetzt nicht so geil. Deswegen, ja. So, jetzt schauen wir mal. Hat sich irgendwas geändert jetzt? Lol. Der ist unendlich alt, der kann nicht sterben. Das ist der perfekte Avatar. Boah. Das ist der perfekte Avatar. Pilze aus dem Anura-Dungeon. Immer, oh, ist egal. So, ja, wir haben's durch soweit, glaub ich. Ich glaub, der Rest ist einfach nur noch so Nebenquest-Zeug. Ich würd jetzt mal sagen, schauen wir uns noch. Nee, nee. Wo ist denn der jetzt eigentlich? Das ist so geil, Alter. Dass der uns einfach jetzt unser Ding ist. Hätt ich cool gefunden, wenn es bei den anderen auch gewesen war. Dass du dann einfach fünf so ohne Ding hast. Natürlich kannst du jetzt einfach wahrscheinlich einfach nochmal machen. Denk ich mal. Kannst du wahrscheinlich jetzt einfach so. Na, kannst du nicht mal. Kannst du einfach nochmal machen. Okay. Schau mal, der hat doch gar nicht so. Ah, lol, das ist einfach das Portal zu seinem Ding. Der hat einfach gar nicht so bös ausgeschaut. Aber er ist halt der Todesrichter anscheinend gewesen. Interessant. Interessant. Sehr, sehr interessant. Bei mir jetzt der Meister, der Ding kann. Ja, mit zum der Midas-Höhle. Was jetzt eh wurscht ist, wir haben schon so viel Leut verloren jetzt. Jetzt haben wir einfach so am Schluss, wir brauchen es auch nicht mehr. Die Hälfte, du bist wirklich nicht gut im Verhandeln, oder? Der Brunnen steht zur Verfügung. Wenn ihn so oft es dir beliebt, möge das Glück dir hold sein. Ja, zieh dein Opfer in Erwägung. 3 Tagen, Alter. Was mit euch? Okay. Ich hab gar nimmer so viel Golddinger, oder? Nee. Was war das? Du bist mit einem Herz wieder bewegen. Oh, das is natürlich aa krass, dass du einfach instant wiederbelebt wirst, gell? Ausverkauft, lol. Hä, und was genau krieg ich da? Aa nix, oder was? Die han alle aufgestiegen? Na, die Pilzstatue müssen wir mal, gell? Da war irgendwas. Ja, was, da war's wirklich Gold oder so, was wir zahlen müssen. Gib mir. Holen wir jetzt einfach alle Dinger, was es so gibt. Gegner erleiden Schaden, wenn du gegen sie rollst. Ah, das is das, gell. Einfach, dass wir alle Karten zusammenkriegen. Weil die meisten kosten eh bloß Goldmünzen. Bewegungstempo. Jetzt kann man mal sagen, jetzt mach ich einfach einen unendlichen Run. Das hab ich einfach alles gefunden anscheinend. Klicken da. So, dann gehen wir da runter. Dann kann man nur Astragaloi spielen. Gegen die anderen drei oder vier. Anscheinend alle freigeschalten oder was? Die erweitert man Höhlen suchen, der Leute ist in baufälligen Zustand. Wir müssen die Kristalle ersetzen, die das Licht aufs Meer hinaus. Lol. Nice. Lol, jetzt is einfach übel der fette Ding drauf. Hä? Seit wann is das Boot? Lol, die kann man doch kaufen bei ihm. Fischen wir mal schon lange nimmer, fällt mir grad auf. Ich hab gar nimmer gewusst. Man kann die bei ihm kaufen. Ja, jetzt war ich bloß noch so komplettieren für Steam-Errungenschaften oder so. Oder für 100% Ding. Dass man alles hat, aber das meiste is irgendwie so, oh, den und den ohne Schaden machen und das und das ohne Schaden machen. Geil, Holz. Okay. Oh. Okay. Was haben wir das noch? Ich bin irgendwie echt froh, dass wir das jetzt so mehr oder weniger Story durch haben. Dann können wir uns jetzt ein bissel auf das Restliche konzentrieren. Aber der Boss, Alter. Holla die Waldfee, Alter. Ich darf mal sagen, wenn man sich wirklich konzentriert die ganze Zeit und sagt so, oh ja, du jetzt so die ganze Zeit schauen, aber wenn du einfach nebenbei aufnimmst und so, oder irgendwann ist das halt einfach nimmer so wichtig. Ah ja, sie waren nur da. Tageskarten war das. Die darf ma beide machen, ne? Tag und Nacht. Leute, Bonusrüstung, ne? Interessant. Ja, vielleicht gar net so schlecht gewesen. Was ist das? Eigentlich war's ja krass, wenn du mol alle Karten hättst. Also, ich mein jetzt im Run so alle Karten. Ey, wieso is... Hey, das Geld hab ich halt. Das is null Problem. Ich lauf mit 2000 Gold umeinander. Mir so Sacke. Machst zwo Dinger und hast einfach über 2000 Gold. So. Und die Düsterholz-Sachen. Ah, das is der Düsterholz-Shop, gell? So war das. Deswegen gibt's da doch kein Ding mehr. Einfach mal einmal bis jetzt erst, gell? Ja, der macht die komischen Augen da. Und die Bosse. Was ist das? Jetzt lass mal rollen. Oh, Alter. Das sind eigentlich richtig nice Karten. Siehst du? Ah, ziehen wir jetzt schon so. Heilung. Was ist das? Lass mir auch einen schwarzen Ich. Ah, okay. Das sind Rollkarten. Fünf. Jetzt so fünf Karten, ja. Die Dinger hab ich nix mehr. Oh lol. Ich weiß einfach, wo wir noch nicht alles haben. Das ist vom letzten. Keine Ahnung, was das war. Hippo oder so. Gib mir alle Sachen. Hey, wie viel hab ich da noch nicht? Naja, Angriff ist das vorletzte, gell? Ja, das ist nicht so geil zum Spielen. Das letzte war allgemein nicht geil zum Spielen. Hab ich jetzt alle? Na, da fehlen noch vier. Die Standarddinger, gell? Was sonst so, ja, mal. Anura fehlt uns noch, ne? Anura. Ah, Anura ist der Pilzding nochmal, oder nicht? Düsterwald. Anura müsste das, also müsste man da einkaufen können. Oh, der Goldding ist da hinten drin. Deswegen haben wir uns natürlich den fehlenden. Haben wir erstmal die ganzen Special-Dinger. Oh. Kann jetzt die allgemein da auch kaufen. Ah, da haben nur zwei gefehlt. Ah, okay. 9 von 9, 9 von 9. Und da fehlen jetzt nur die vier. Okay. Okay, dann haben wir das, haben wir das. Dann gehen wir zum Astragaloi-Schrein. Jetzt, wo alle da haben, gehen wir richtig schön da spielen. Oha. Du hast endlich genug gemacht, um es in der Profiliga zu versuchen. Auf geht's. Die Musik ist irgendwie geil. Das is halt scheiße, Alter. 3 mal 3. Shit, jetzt hat er gewunne, weil ich net, ah, fuck. Weil ich net Hirn benutzt hab, sondern Ding, weil er Feuer hat und ich net. Hab einfach dumm gespielt. Muss ma ehrlich sagen. Ich wollt nochmal spielen, aber ihr seid einfach doof und lasst mich net gleich nochmal. So. Das wird schon schwierig für ihn, dass ma das weg tut. Is der doof. Also, ich hab jetzt eigentlich schon gewunne. Er kann ma die Vier nimmer nemme. Schon vorbei. Oh, da kriegt ma noch Tarotkarten. Immun gegen Gift. Sehr interessant. Schauen wir mal. Klunker und Bob. Okay. So, 5 hab ich wieder. Oh, das is jetzt irgendwie doof. Muss aufteilen. Würfelt awwer grad scheiße, mei Lamm. Ja, Lamm, was wird des? Möchst jetzt die ganze Zeit was würfeln, was er ei dut. Okay. Synchron. Wir versuchen das zurückzugewinnen, aber ich denke nicht, dass ich mir das leisten kann, noch eine Hand zu verlieren. Erhalte fünf, wenn du getroffen wirst. Oh. Drei fehlen uns noch. So, und jetzt haben wir den Schwarsten vor allem noch. Er is anscheinend der Beste von ihnen. Bin jetzt mit fünf vorn, gell? Ich gewinn einfach mit sechs Vorsprung, weil er nur Einser würfelt. Zwei Tarotkarten fehlen mir noch. Okay, wenn wir gegen alle Astragalo. Ja gut, ich sag jetzt mal so, der Rest is eher so irgendwie so einfach dahin. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder bei ebbes Neiem. Cult of the Lamb haben wir durch. Alles andere, was jetzt kommt bei Cult of the Lamb, is einfach nur noch Farming oder Tryharden oder durchrunnen und komplettieren, dass man alle Sachen hat. Bis zum nächsten Mal. Ciao, Kakao. Habe die Ehre.